Dumme Gedanken hat jeder, nur der Weise verschweigt sie. Man braucht sehr viel Geduld, um diese zu lernen. Lachen und Lächeln sind Tor und Pforte, durch die viel Gutes in den Menschen hineinhuschen kann. Sage nicht alles, was du weißt, aber wisse alles, was du sagst. Ohne Begeisterung ist noch nie etwas Großes geschaffen worden. Die größten Ereignisse, das sind nicht unsere lautesten, sondern unsere stillsten Stunden. Lachen macht gesund. Wer sich heute freuen kann, soll nicht bis morgen warten. Ein Freund ist einer, der alles von dir weiß und der dich trotzdem liebt. Die Großen schaffen das Große, die Guten das Dauernde. Das Leben ist bezaubernd, man muss es nur durch die richtige Brille sehen. Die schönsten Freuden erwachsen aus den einfachsten Gesten. Wer an das Glück glaubt, der hat Glück. Erfahrung ist ein Phänomen, das uns lehrt, neue Fehler zu begehen, statt die alten zu wiederholen. Der Optimist sieht die Rose, der Pessimist die Dornen. Die großen Gedanken kommen aus dem Herzen. Das Glück kommt zu denen, die lachen. Die Liebe wirkt magisch. Im Traum und in der Liebe ist nichts unmöglich. Glück ist meistens nur ein Sammelbegriff für Tüchtigkeit, Fleiß und Beharrlichkeit. Die Freude ist überall, es gilt nur, sie zu entdecken. Oft büßt das Gute ein, wer Besseres sucht. Das Schönste ist das Universum, weil es das Werk Gottes ist. Nicht im Kopf, sondern im Herzen liegt der Anfang. Das größte Geheimnis des Glücks ist, mit sich selbst im Reinen zu sein. Die größte Offenbarung ist die Stille. Ein Alter liebt die Taler, ein Junger liebt sie auch, nur jener zum Verstecken und dieser zum Gebrauch. Ein Freund ist einer, vor dem man laut denken darf. Der Verstand könnte nicht lange die Rolle des Herzens spielen. Man muss den Knochen abnagen, den einem das Glück zuwirft. Wunschlosigkeit führt zu innerer Ruhe. Die Jahre lehren viele Dinge, die man von den Tagen nicht lernen kann. Probleme sind Gelegenheiten zu zeigen, was man kann. Ein liebendes Herz ist ein frohes Herz. Die Uhr schlägt jede Stunde anders. Das Herz ist der Schlüssel der Welt und des Lebens. Wenn der Mensch sich selbst bleibt, bleibt ihm viel. Ein einziges Wort befreit uns von der Last und den Schmerzen des Lebens. Dieses Wort ist die Liebe. Um die Menschen kennenzulernen, muss man sie handeln sehen. Die Seele nährt sich von dem, woran sie sich freut. Auch aus Steinen, die in den Weg gelegt werden, kann man Schönes bauen. Bei gleicher Umgebung lebt doch jeder in einer anderen Welt. Gott führt den Freund zum Freunde. Auch eine Reise von 1000 Meilen beginnt mit einem Schritt.
Denken ist Reden mit sich selbst. Freunde zu haben bedeutet reich zu sein. Man muss sich für nicht zu gering halten. Alles Große und Edle ist einfacher Art. Ideale sind wie Sterne, man kann sie nicht erreichen, aber man kann sich an ihnen orientieren. Der Mensch ist nicht zum Vergnügen geboren, sondern zur Freude. Der Sinn des Lebens ist das Glück. Die Höflichkeit ist wie ein Schlüssel, der alle Türen öffnet. Wenn auf Erden die Liebe herrschte, wären alle Gesetze zu entbehren. Man muss nur in die Fremde gehen, um das Gute kennenzulernen, das man zu Hause hat. Das wahre Glück kostet nicht viel. Wenn es teuer ist, ist es von schlechter Qualität. Weder Gold noch Ruhm machen uns glücklich. Der geniale Mensch ist der, der Augen hat für das, was ihm vor den Füßen liegt. Nicht unser Hirn, sondern unser Herz denkt den größten Gedanken. Ein Leben ohne Feste ist wie ein langer Weg ohne Einkehr. Mit jedem Wunsch, der in Erfüllung geht, hast du einen Traum weniger. Der kürzeste Weg zu sich selbst führt rund um die Welt. Flüsse und Berge kann man verändern, nicht aber den Menschen. Vieles kann der Mensch entbehren, nur den Menschen nicht. Zu Hause bin ich dort, wo ich mich wohlfühle. Wer in sämtlichen Unternehmungen siegt, ist nicht die Stärke, sondern das Glück. Die Tugend bleibt nie allein, sie findet immer gute Freunde. Der wahre Beruf des Menschen ist, zu sich selbst zu kommen. Glücklich ist nicht, wer anderen so vorkommt, sondern wer sich selbst dafür hält. Klug zu fragen ist die halbe Weisheit. Viele Menschen leben glücklich, ohne es zu wissen. Klarheit schmückt die tiefen Gedanken. Die Liebe erschafft die Welt, die Freundschaft gestaltet sie. Lebensklugheit bedeutet, alle Dinge möglichst wichtig, aber keines völlig ernst nehmen. Man muss gut überlegen, was man haben will. Es könnte passieren, dass man es bekommt. Kein Weiser jammert um den Verlust, er sucht mit freudigem Mut, ihn zu ersetzen. Die längste Reise ist die Reise nach innen. Ich habe beschlossen, glücklich zu sein, weil es besser für die Gesundheit ist. Alle Lebewesen außer den Menschen wissen, dass der Hauptzweck des Lebens darin besteht, es zu genießen. Ein Leben ohne Freunde ist ein Leben ohne Sonne. Ein fröhliches Herz ist die beste Arznei. Der Dichter versteht die Natur besser als der Wissenschaftler. Es gibt gewisse Fehler, welche, gut dargestellt, besser glänzen als Tugenden. Der Geist, der allen Dingen Leben verleiht, ist die Liebe. Höflichkeit kostet nichts, aber man kann mit ihr alles erkaufen. Was wir wissen, ist ein Tropfen, was wir nicht wissen, ein Ozean. Wer ständig glücklich sein möchte, muss sich oft verändern. Besser ein kleines Feuer, das dich wärmt, als ein großes, das dich verbrennt. Der Verstand sucht, aber das Herz findet. Die Kunst des Ausruhens ist ein Teil der Kunst des Arbeitens.